Guten Morgen Leute, ich habe heute eine gute Überraschung für euch. Schaut mal, genau, ich habe heute den Wagen 47, den 847, ehemalige Bogestra Bus. Am frühen Morgen fangen wir mal schon direkt mit den Aufnahmen an. Wenn ihr sehen wollt, was der so alles hat, was der alles kann, seht ihr nach dem Intro. Bleibt dran! So, ich habe den schon mal laufen lassen, damit wir auch ein paar Eindrücke haben bei Nacht. Ehemalige Bogestra Bus, diesmal der 847 mit der neuen Lackierung, neue Zielbeschilderung und so. So sieht das im Dunkeln aus, weil ich habe den nur heute, deswegen habe ich gesagt, jetzt oder nie. Das wäre dann die Gelegenheit, das mal aufzunehmen. So, die Türen haben jetzt Luft. Jawohl, nicht ganz. Müssen wir erstmal die Türen wieder aufmachen. Ja, der hat doch noch keine Luft. Dann schieben wir den mal hier so auf. So. Ja, da ist schon alles am Blinken, habe ich mir schon gedacht. So sieht es hier im Innenraum aus. Nichts Spektakuläres, nichts Besonderes. Scheint mir aber ein bisschen schwach, die Lichter, oder hat das vielleicht mit der Batterieladung zu tun? Muss ich mal gucken. So ist ganz aus. Jetzt ein bisschen heller. Aber Batterieladung ist immer noch. Okay, ich gehe mal in die Werkstatt fragen und werde euch berichten. So Leute, da bin ich wieder. Ist auch ein bisschen heller geworden. Dann kann es jetzt ja mal losgehen mit der richtigen Vorstellung hier von dem 847. Die 8 wisst ihr ja für Baujahr 2008. Und die 47 eben halt für die Nummer. Ich habe mir auch hier Fahrzeugschein mal zur Hand genommen. Dann kann ich euch auch erzählen, wie viel kW der hat. Der ist nicht allzu groß, 220 kW, okay, mit 17 Meter und 9, also knappe 18 Meter lang. Dann hat er 50 Sitzplätze und 93 Stehplätze. Das ist doch schon mal richtig gut. Und der nennt sich ein O530G. Das erinnert mich, weil das ja vom Baujahr 2008 ist, da war ich ja noch in Neuwied, MVB am Fahren. Da haben wir die Busse zum ersten Mal nagelneu bekommen. Da haben die mir schon gefallen und jetzt habe ich die Möglichkeit, wieder so ein 2008er mal zu fahren und euch auch vorzustellen. Wir werden den diesmal richtig mal unter die Lupe nehmen. Letztens, das war so schnell, da waren die auch noch nicht ganz fertig. Aber jetzt ist der fertig für den Verkehr zugelassen und ich habe den schon zweimal gefahren, heute 2 Linien, Schullinien natürlich. Und ja, dann fangen wir mal mit der richtigen Vorstellung an und werden den natürlich nachher auch noch mal fahren. Bleibt dran, Leute. So, ich habe eine Schullinie hier gefahren zum Solebad hier in Werne. Und so sieht das Teil aus. Den hattet ihr ja schon gesehen, wie er in der Lackierung war. Jetzt ist er natürlich ein bisschen verdreckt. Bleibt ja nicht aus bei dem Wetter. Deswegen bei den Schillingbussen haben wir ja hier oben diese Bürsten. Dann passiert sowas hier nicht. Aber nach jeder Tour wird er gewaschen, getankt. Und hört ihr dieses Zischen? Ja, das hören die meistens immer gerne. Das ist auch ein Zeichen eben halt, dass das hier so ein Citaro 2.8er ist. Bei den anderen hört man das auch gar nicht. So, dann gehen wir erstmal rein, bevor wir uns den Motor und so anschauen. Der hat hier so eine Spuckscheibe hier gekriegt, so eine Spuckschutzscheibe besser gesagt, mit Siegel und sowas alles. Der ist auch hier schon lackiert worden von unserem Lackierer. Letztens habt ihr gesagt, das Mercedes-Schild fehlt hier. Ja, stimmt, aber jetzt wisst ihr auch warum. Weil da genau hier, wo der Mercedes-Schild kam, ja hier davor,
weil er eben halt verdeckt ist durch diese Strebe, haben die das, glaube ich, weggelassen, denke ich mal. Ich mache mal die Tür zu, ist ziemlich kalt. Ja, quietscht ein bisschen hier, okay, ist aber kein Problem. Müsste man theoretisch hier die Scharniere da und da, ja, das kriegen wir hin. Oder hier vorne mal ein bisschen einschmieren. So, ich hatte ja gerade gesagt, 49, Papiere statt zwar 50, aber da steht 49, 93. Ja, okay, die meinen vielleicht den Rollstuhlfahrer mit dabei, keine Ahnung. Ursprünglich 0872er Nummer, aber jetzt hat er ja eben halt 847. So, was mich gewundert hat ist, schaut mal hier, ich drehe mal so, dann könnt ihr es besser sehen, wo ich letztens den mal euch ganz am Anfang mal vorgestellt hatte. Solaris-Zeichen, keine Ahnung, ob das ein Solaris Lenkrad ist oder nur das Emblem hier dran ist. Hat mich ein bisschen irritiert. Dann jetzt kann ich auch sagen, ich habe einen Solaris gefahren. Gebläse ist an. Moment, machen wir mal ein bisschen leise, damit wir keine Störgeräusche haben. Ist ein Void-Getriebe. Woher weiß ich das? Steht hier dran. Und hier oben hat sich nichts geändert. Das Schöne an dem ist, der hat auch hier diese automatische Senkvorrichtung. Wenn man die eingeschaltet hat, wenn man die Türen aufmacht, senkt er sich automatisch die Knielinien. Können wir jetzt mal direkt probieren. Wenn der Motor läuft natürlich. Sonst geht das nicht. Machen wir jetzt mal. Ich will ja keinen vom Krieg erzählen. Nochmal Tür zu. So, das Teil ist eingelegt. Müsste theoretisch gleich, ja, wie ihr sehen könnt, richtig schön in die Knie gegangen. Deswegen heißt das auch Knieling. Und jetzt wieder hoch. Wunderbar, klappt. Also man kann den auf automatisch, dann bei jeder Türöffnung müsste die hinteren eigentlich auch passieren. Ja, wenn ich die hinteren geöffnet habe, geht der auch in die Knie. Und auch wieder hoch. Oder man kann es eben halt manuell mit diesem Schalter hier, wenn man drauf drückt, dann senkt er sich auch so runter. Und so wieder hoch. Herrliches Gefühl, Leute. Gebläse hinten mache ich mal aus, das stört auch ein bisschen. Und ansonsten 829.032 Kilometer hat er runter. Hier vorne ist noch zu erwähnen mit dem Schulbussel, wenn ihr an der Haltestelle seid mit der roten Banderole, wisst ihr ja, dann ist direkt Warnblinkanlage an und wenn man dann losfährt, einmal hier drauf und dann ist es auch wieder aus. Wirklich sehr praktisch. Was hat er noch? Das ist die Türbetätigung für hinten, die Freigabe. Mittlere Tür, vordere Tür. Dann haben wir, wenn wir gucken wollen, wie viel, ob der noch Sprit drin hat und so, kann man hier mit dieser Tastatur, warte, ich zeige mal hier so, einfach mal hochdrücken. Ja, Bar, 9 Bar, beide Kessel. Öldruck ist gut, wenn man Gas gibt, müsste Öldruck sich eigentlich verändern. Genau. 6 Grad haben wir draußen. Und Tank und Ölstand, AdBlue, alles okay soweit. Jawohl. Dann können wir weiter gucken. Ach so, das geht noch weiter hier. Dann hat er Temperatur gerade mal so 70 Grad, auch 70 Grad Öltemperatur. Also Automatikgetriebe ist das sehr wahrscheinlich und Öltemperatur ist dann auch fast 80 Grad schon. Okay, dann kann man den hier wieder wegmachen. Auf der Seite kann man hier Heizung, hier diese Heizstäbe hier und natürlich auch für die sagt schnell, für die Spiegel benutzen oder anmachen und ausmachen. Hier hat er nochmal separat Warnblinkanlage. Die ersten Stufe, zweite Stufe für Fahrgastraum, der ist hier für vorne für den Fahrer. Dann hat er speziell extra hier oben auch nochmal einen Schalter, weil der hat hier diese elektronische Tachograph, hat er ja hier oben. Und wenn ihr das im Dunkeln machen müsst, dann mit ihr Licht habt, gibt es hier den Schalter
womit ihr dann eben halt Licht habt. So, jetzt haben wir das. Ganz praktisch fand ich auch diese Dinger hier damals, wo die neu gekommen sind. Hier kann man seine Sachen so als Ablage benutzen. Scheiben elektrisch vorne und unten. Der Ruf für Leitstelle. Und hier ist auch so eine Taste. Ich weiß nicht, ob die jetzt von uns ist oder da unten ist noch eine von uns. Da gehe ich jetzt erstmal nicht dran. Keine Ahnung. Das ist bestimmt stiller Alarm. Aber wer ist jetzt von uns? Keine Ahnung. Das lasse ich jetzt erstmal auch so stehen. Und für die Spiegeleinstellung hat er ja hier auch noch mal so eine Taste. Gut, hier vorne brauche ich ja gar nicht viel erklären. Erklärt sich alles auch von selbst. Hier die ganzen Symbole hier, Gebläse und Zusatzheizung für hinten. Und ansonsten ist hier auch noch mal alles beschrieben. So, letztes Mal hatte ich euch das nicht zeigen können. Hier vorne, außer der Fahrzeugmappe ist hier, gibt es ja auch noch mal hier so die ganzen Sicherungen, kann man hier gucken. Ja, Relais-Sicherungen und unter anderem auch hier so ein Zigarettenanzünder, aber so einen kleinen, und so einen habe ich auch noch nicht mal. Könnte man theoretisch hier auch laden. So, das haben wir jetzt auch hinter uns. Notgeräte, Verbandskasten und so, Warnleuchte ist alles da hinten. Hier drunter ist nur noch der Funk und sowas. So, für den Sitz braucht man auch nicht viel erklären. Erklärt sich auch alles von selbst. Und auf der Seite, das ist ganz praktisch, hat er auch noch mal hier so ein, wie bei den Reisebussen, bequemer, dass der Fahrer seinen Arm hier so anlehnen kann. Wirklich sehr, sehr schön. So, dann gehen wir mal nach hinten. Der hat hier diese rote Polsterung. Hatte ich letztens ja auch schon bei dem anderen gezeigt. Auch schön gepolstert. Motor habe ich jetzt sogar noch laufen lassen. Okay. Sehr viel Platz hier vorne für den Rollstuhl und für Kinderwagen. Aber kein Notsitz hier. Doch, der hat den Notsitz hier auf der Seite. Ha, wollte ich doch sagen. Wirklich auch schön gelöst. Unterlegkeile sind hier unten. Ja, der Drehkranz. Für die Türen können wir auch noch mal. Letztens hatte ich ja mit dem anderen Borgestra-Bus euch das schon gezeigt, aber ich zeige das hier auch noch mal einen Blick von hier oben. So sieht's aus. Ja, vorne ist das Zelt für Testzentrum für Covid. So. Dann schauen wir mal, dass wir die Türen gezeigt bekommen. Erstmal Tür offen. So ist die Betätigung für alle Türen. Ne? Man kann separat die mittlere Tür auch öffnen. Der müsste auch von alleine gleich wieder zugehen. Nee, das war bei dem. Genau, das vertue ich mich auch immer. Zugehen tut der hier. So. Der müsste automatisch zugehen. Genau. Aber der hier, wenn ihr die geöffnet habt, so dass der Kunde das selber öffnen kann, geht aber von alleine nicht mehr zu. Der geht erst zu, wenn ihr den entweder separat mit dem Knopf hier drückt. Habt ihr gehört? Ja. Und der hintere und die Freigabe. Hier könnt ihr auch noch mal so eine Sicherheit, könnt ihr sehen. Wenn hier das rot leuchtet, könnt ihr nicht losfahren. Braucht dann nur gucken, oh, warum kann ich nicht losfahren? Weil der hier betätigt ist. Wenn ich den jetzt hier wieder zumache, könnt ihr hier gucken. Jetzt ist auf grün umgesprungen und jetzt könnte man Gang einlegen und natürlich dann weiterfahren. So, das gleiche ist für außen. Ich mache jetzt mal hier die Freigabe hier auf. Wir gehen mal kurz raus und gucken mal, ob wir die Türen auch mal von außen aufmachen können. Jetzt fängt es auch noch an zu regnen und zu schneien. Wie ihr sehen könnt, geht das von hier auch auf. Und wenn ein Rollstuhlfahrer ist, dann ertönt hier bei dem Fahrer eben halt auch, dass ein Rollstuhlfahrer da ist. Dann kann er auch hier diese, mal gucken, ob das gängig ist hier, ja,
hier diese Rampe benutzen. So, das gleiche haben wir dann natürlich auch hier hinten. Wenn wir hier drauf drücken, die Freigabe haben wir ja erteilt, ja, können die Leute ein- und aussteigen. Der müsste jetzt auch von alleine wieder zugehen. Wunderbar, klappt alles hervorragend. Der geht ja nicht zu, weil der vom Fahrer hier erst zugemacht werden muss. Zack. So, der Motor läuft ja schon. Wir gehen einmal schnell nach hinten und gucken uns den Motor nochmal an. Und dann können wir eine Runde fahren. Ich habe hier ein bisschen zu viele Gesichter hier, deswegen ist das kein guter Ort, hier einen Bus vorzustellen. Aber Batteriefach könnten wir uns noch angucken. Der hat, glaube ich, neue Batterien gekriegt. Ne, das ist der andere gewesen. Ne, doch, 6.11.21. Ja, der hat neue Batterien gekriegt. So. Dann schauen wir uns den Motor mal an. So, und jetzt fahren wir eine Runde. Ich mache mal alle Störgeräusche aus, aber so, wenn ich hier so fahre, seht ihr mich sehr wahrscheinlich nicht, aber ihr kennt mich ja schon. Wichtig ist die Kulisse hier von diesem Bus. So, auf geht's. Von hier haben wir, glaube ich, auch noch keine Probefahrt gemacht. Jetzt noch Pause. Ich muss gleich am Schulzentrum einsetzen. Ja, Junge, was stehst du hier mir? Wollt ihr hier parken oder? So, wir fahren mal hier im Kreisverkehr mal hier raus. Ich bin hier schon seit heute Morgen am Fahren und der fährt sich wirklich, wirklich gut, muss man sagen. Allerdings habe ich da so ein Klappern gehört. Ich habe das vorhin euch extra nicht gezeigt. Mal gucken, ob ihr das jetzt auch hört oder ob wir das gemeinsam hören, dieses Klappern. Heute Morgen, ich denke, was ist los? Was klappert denn da? Bis ich erstmal dahinter gekommen bin, was es ist, was es war. Und das konnte ich aber auch erst sehen, als es hell wurde. Da konnte ich nämlich hier im Spiegel sehen und wusste dann, was klappert. Aber das erzähle ich euch gleich erst. Mal gucken, vielleicht hören wir das Klappern ja auch. Aber der läuft tadellos. Wirklich vom Motor her nichts zu beanstanden. Überhaupt gar nichts zu beanstanden. So wie ich die in Erinnerung habe, wie ich die damals in Neuwied gefahren bin, ist alles okay. Auch das Lenken und so kann man auch wieder meine gewohnte mit einer Hand. Das Klappern ist noch nicht da. Erst wenn man ein bisschen Fahrt hat. Habt ihr gehört? Hört ihr? Warte nochmal. Habt ihr gehört? Dieses Klack. Und heute Morgen, scheiße, was ist denn los? Was kann das sein? Am Ende der Fahrt erzähle ich euch, was das war. Nichts Schlimmes davon ab. Nicht, dass wieder irgendwelche Nachrichten kommen, oh, die fahren mit komische Busse und so.
Aber am Anfang, wenn man das so hört, boah, was ist das, was kann das sein? Hört ihr das? Jetzt denkt ihr auch bestimmt, was kann das sein? Wenn ich eine andere Kamera hätte, hätte ich euch das gezeigt. Ich kann das von hier aus sehen, was es ist. Mal gucken, ob einer dahinter kommt. Gleich am Schulzentrum zeige ich euch das. Ansonsten astreiner Bus. Auch mit dem Retarder hier vorne habe ich vorhin euch vergessen zu erzählen. Ja. Also dass der die ganze Woche damit gefahren ist, dass der nichts gegen diese Klapperei unternommen hat, ist mir ein Rätsel. Ne, ich werde da gleich mal gucken, in der Tasche habe ich bestimmt irgendwo noch so ein Klebeband oder so, werde ich das gleich mal zumachen. Dass der da die ganze Zeit so gefahren und der hat die ganze Woche diesen Bus gehabt. Der sagte irgendwann, ja, da klappert irgendwie etwas, aber ja, dann sorgt doch dafür, dass es nicht mehr klappert. Und heute habe ich den mal ausnahmsweise. Morgen habe ich wieder einen ganz anderen Bus. Habe ich gesagt, bei der Gelegenheit, komm, werden wir den mal aufnehmen. Jetzt beim Beschleunigen zum Beispiel, jetzt beschleunigt man mit volle Pulle. Ja, so ein schweres Ding mit den 200, was haben wir gesagt, 30 kW. Da ist ein kleiner Motor drin, aber der kommt. Wenn man bedenkt, der hat 800.000 schon runter. Ne? Ich habe normalerweise wird die Linien, oder beziehungsweise der Dienst, den ich hier heute habe, mit dem 22 gefahren, der mit den Viertüren da, aber der ist jetzt ja abgemeldet, dafür ist der jetzt gekommen, mit dem werden diese Linien dann gefahren, optimal, reicht dicke. Und Retarder klappt auch einwandfrei. Wirklich schön. Auch hier, das hier, bei manchen, die gehen dann von alleine hoch und so, aber der hier klappt alles wunderbar. Ich habe gerade was anderes gesehen hier oben, das zeige ich euch gleich mal, das sehe ich jetzt erst. Aha. Okay, wieder was Neues entdeckt, Leute. Habe ich auch noch nie gehabt. Wie so ein Schiebedach. Der hat hier oben noch Dachluken. Ich mache mal Dachluke hier auf, mal gucken, was da passiert. Oh, ist schon grün. Das ist aber interessant. Tatsächlich, das geht hier vorne auf. Der hat hier oben Dachluken. Ey, das ist doch mal geil. Das führe ich euch gleich noch mal vor. Ich habe das jetzt durch Zufall, ich gucke da oben, ich denke, oh, was ist das denn? Der hat Dachluken, hier für den Fahrer, in der Mitte und ganz hinten. Toll.
Ja, werden wir uns gleich nochmal angucken. So, hier kommt gleich die nächste Schulgruppe zum Schwimmen. Aber jetzt kann ich euch auch mal das Geräusch und oben die Dachluke euch zeigen. So Leute, meine neue Entdeckung ist das hier. Schaut mal. Habe ich auch noch nie gehabt, dass hier über dem Fahrer hier so eine Dachluke ist. Die Betätigungsschalter dafür ist hier vorne. Ja, könnt ihr entweder nach vorne gekippt oder ganz gekippt oder zur Seite gekippt, kann man hier einstellen. Obwohl der ja eigentlich Klima hat. Das hier ist ja für Klima. Okay, geht jetzt natürlich nicht. Ja, aber der hat hier hinten auch nochmal Dachluken. Könnt ihr vielleicht da gucken. Ja, separat kann man dann nochmal die Dachluken öffnen und hier oben auch. So, wieder was Neues gelernt. So, jetzt zu dem Klappern. Ich gehe mal mit euch direkt hier raus. Was geklappert hat, das war dieses Teil hier. Normalerweise sind die verblombt, der ist ja auch für Nothahn im Notfall. Aber unsere Putzfrauen, die kommen manchmal nicht rein, die wissen nicht, wie das aufgeht. Dann haben sie hier die Blombe kaputt gemacht. Guck mal hier, das hier kommt durch dieses Geräusch bekannt vor. Und während der Fahrt, wenn hier mal Luft reinkommt, dann hört man das die ganze Zeit. Hier so ein Klappern. Ne? Einfach hier mal Tesafilm oder so einen schwarzen Kreppband hier mal dran gemacht und fertig ist das. Ne? Und wenn ihr hier hinten guckt, hier ist die Blombe noch dran. Ja, da passiert nichts. Und hier hinten ist er auch schon weg, aber den hört man nicht. Der ist nur ganz leicht. Aber ich mache da gleich mal was dran, damit das alles wieder seine richtige. Das stört nämlich unwahrscheinlich. So, aber das ist doch mal interessant, oder? So Leute, das Video ist wieder zu Ende. Ich hoffe, das hat euch wieder Spaß gemacht, so einen ehemaligen Bogestra mal auf der Fahrt zu sehen und ein paar andere Sachen, was jetzt neu war hier, sprich mit der Dachluke und so. Ich versuche immer wieder was Neues für euch zu finden, damit es nicht langweilig wird auf unserem Kanal. Und nächstes Mal werde ich bestimmt irgendwo in eine andere Stadt sein und da auch andere Busse für euch aufnehmen. Wenn ihr natürlich immer dran bleibt. Und ja, die Abonnentenzahlen, die könnten jetzt noch ein bisschen mehr kommen, habe ich schon lange nicht mehr drauf hingewiesen, das Abonnieren nicht vergessen. Aber die meisten, die immer wieder zurückkehren, sind ja meine festen Abonnenten, die treuen Fans. In diesem Sinne, macht's gut Leute, bis in einem anderen Video oder auf den anderen Kanälen. Immer Auge auf, wenn ihr Nachrichten bekommt und so, immer die Glocken und so alle überall aktivieren. Dann werdet ihr immer benachrichtigt, wenn Mehmet Boe wieder was Neues für euch aufgenommen hat und hier auf YouTube hochgeladen hat. In diesem Sinne, macht's gut, bis in einem anderen Video. Euer Mehmet Boe. Ciao Leute.